Da kummt's mer gleich an, ich will mich gleich so aufregen. Ruft mich mei Kunde an: „Unter der Armatur, da spritzt das Wasser aus dem Schlauch raus. Ich kann's nicht absperren, komm bitte gleich vorbei.“ Bam, alles liegen und stehen lassen und hab mich ins Auto reingesetzt und bin in die Stadt raufgefahren und hab mir sogar einen Parkplatz gesucht. Ich bin weder auf dem Gehsteig gestanden, noch bin ich auf dem Behindertenparkplatz gestanden oder irgendwas, mit meinem Handwerkerausweis. Bin da reingelaufen, hab festgestellt, Scheiße, ich muss das Unterputzventil abdrehen, aber das bring ich mit meinem kleinen Zangel nicht hin, Kindergartenzange. Ich muss nochmal ins Auto. Dann bin ich runtergelaufen, laufe aus dem Hauseingang raus und ich bin in der Mitte von denen, also zwischen denen durchgelaufen, hab gesagt: „Servus, grüß euch, ich brauch bloß noch mal schnell was aus dem Auto.“ Renn zu meinem Auto hin, reiß die Seitentür auf, nimm die große Rohrzang, renn wieder zurück und sie schauen mich noch an und sagen: „Ja, grüß dich, servus“, und renn rauf, dreh das Unterputzventil ab, dann war gut. „Ich komm gleich nochmal, ich muss jetzt schnell in die Werkstatt fahren und muss was holen.“ Dann komm ich runter, dann hab ich einen Strafzettel drin. Mein erster Blick war so, der zweite Blick war so. Und das war gut, dass da keiner von denen zwei gestanden ist, weil sonst